Jetzt werd mer noch bald auf Stream starten vergessen. Nein, es hat noch keiner 20 Uhr geschrieben. Doch, der Firehunter. Der Einzige, bei dem du, Schmiedi. Ich bin ja noch quasi noch gar nicht da. Ich weiß nicht, ob ihr schon was seht, ich glaub nicht. Ich weiß nicht. Ich glaub schon. Da, schau her, der Schmiedi is ja grad noch da. Merci für den Vierer. Der hat mich noch nicht ganz von meinem Ibiza-Urlaub letzte Woche erholt. Darum gibt's heut nur eine Nachzahlung und keine Urlaubsfotos. Das macht absolut überhaupt keinen Sinn, Schmiedi, aber merci dir. Hobby! Ich bin's, Birger, Montag, 20 is, Kruzifix, ich bin 7 Sekunden zu spät gewesen, ich hab's genau gesehen. Ich kann übrigens überhaupt nicht damit umgehen, dass der scheiß Mikrofonständer nimmer knackert. Sorry, es ist kein, sehr schön. So, grüßen wir erstmal den Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den iPointify, den Angel, das Reich, an den Chaotiker, an den Bavarian, die Leuchtrauschkugel, an den Leckmeinarsch, an den Wagner, an den Firehunter, an den Herrn Bruckner, an den Capricorn, an den Nomi, an den Herrn Brucker, an den Nachrat, an den Leon, an den Herrn Zach, an den Unkrautbahner, an den Püt, an den Gensel, an die Vaping Hobbit, an den Kaip, an den Jodelmax, an den Herrn Schal, an den GSI Champ, an den Flipnasenmann. Muss ich ein bissel scrollen, warte mal, scroll, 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 scroll. Ah, ich bin so stolz auf den Chat. Schaut's euch an. Schaut's euch an, er ist so wundervoll. Er ist so wundervoll. Schaut's euch an, wie wundervoll das ist. Ich flipp aus. Nico, was ist da los? Merci für den Zügel, Alter, Harvey. Merci dir. An den Baumgarten, an den Mindmaker, an den Metalhead, an den Cornelius, an den Bär, an den 66 Kolbe, an den Hopfensepp, an den Kölner Greitler, an die Mia Bavaria, an den Kruzifix, jetzt kann ich's nimmer lesen, weil's so schnell geht. An den Schnupf die Pries! Schnupf die Pries mit 28 S! Franz! Das wird ja lustig heit. Schluss! Hab ich grad schon gesagt. Merci. Also ich hab schon ein bissel durchgescrollt, natürlich, ob da irgendein Schund dabei ist. Aber da ist ja nur brutaler Scheiß dabei. Das ist jetzt nicht ganz sauber, oder? Da kommen wir gleich dazu, kommen wir gleich. Ja, merci dir. Sesselsepp, merci dir. Ich freu mich wieder. Ich freu mich auch, du. Merci dir. Jetzt krieg ich jetzt schon Herzinfarkt, oder? Lübse, merci dir, habe die Ehre, Birger, ist fucking ein schönes neues Streamformat. Gut, ob wir das so oft machen, wahrscheinlich schon mal, werden wir eh nicht ansatzweise fertig wissen. Ich verzähl wahrscheinlich wieder eine halbe Stunde zum ersten Battle Geschichten und so, hoppala, ja, da haben noch 400, ja, scheiße. Herr Löwensepp, merci dir. So, jetzt muss ich runterscrollen, sonst kann ich nichts mehr lesen. Da. Da sind wir. Einen ordentlichen Montagabend, Herr Bense. Montag ist, ja, der Abend ist nicht gut. Der Montag ist generell nicht gut. Was ist da los? Mike Boy! Merci für den Resub. 43 Monate, extrem lame. Big Love, stimmt. Da reagier ich gar nicht drauf. Da fahr ich aus dem Brett raus, Alter. Mike, merci dir. Kruzifix. Der Mördersepp, auch schon wieder. Mit 54 Monaten. Ah, lame. Lame! Merci dir. Oh, schau her, jetzt einfach geht. Hoppala. Upsi. Upsi, ich kann schon gar nicht ausrechnen, wie viele Jahre das 54 Monate sind. Ich kann's nicht. Zahlen im Zehnerbereich, ihr braucht's mich nicht auslachen. 90 Prozent von euch können nicht bis 15. Da kommen wir auch gleich dazu. JG Performance, was ist da? Ich kenn bloß JP Performance. Ich glaub, das ist, ich weiß nicht, das ist, glaub ich, eine lustige Anspielung. Danke für deinen Resub! Bussi aufs Nussi. Timmy Boy, wieso bist denn du schon wieder nicht da? Ich weiß es nicht. Servus, Benada, Grüße von daheim. Warum hat das nicht funktioniert? Woher weißt du vorher schon, dass das nicht funktioniert hat? Ich versteh's nicht. Rippalse, merci dir. Nein, ist ja gut. Mir gefällt, dass man rechts unten im Chat noch die Icons neifliegen sieht. Das ist Absicht, Sprengi. Das ist pure Absicht. Das Einzige, was ich nicht hinkrieg, die haben ein bissel verzogen. Die haben ein bissel, die haben ein wenig einen Toucher links und rechts. Siehst, das ist so ein bissel, ne, was ist vertikal, horizontal, nie ohne Seife waschen, was das ist. Die haben ein bissel in die Länge gezogen, keine Ahnung. Ja, scheiß das Zeug, das ist mir wurscht, jede Interaktion ist Gold wert, keine Ahnung. Wer war jetzt das wieder? Der Bürgersepp, warum wird der nicht angezeigt? Ich kauf ma a Dono, de i net brauch, mit Geld, de se net hob, um Leit zu beeindrucken, de i net mock. Hashtag Geldgeiler Wichser, bist eh der beste Chef. Ah, Herr Bürger made my day. Made my day. Wer diese Anspielung auf welchen Film nicht verstanden hat, der ist raus! So schaut's aus! Gib die, merci für den Resub! Rippalse, merci für den Resub! Schluss! Alex aus, ich glaub, mein Urlaub in Marokko wird nix. Wieso wird der nix? Und da ist ein lustiger Baustellen-Arbeiter daneben. Ich versteh die Anspielung nicht, aber ich glaub, sie ist hochgradig rassistisch, deswegen kehr ich jetzt einfach unter den Tisch ein. Ich weiß nicht. Biermann, merci für den Fünfer. Die Woche fängt gut an, hat mir einen ins Knie geschossen, hätte ich fast gelesen. Wahrscheinlich ist eine Bänderläsion, sagt der Doktor. Ich weiß jetzt nicht, was eine Bänderläsion ist, aber wenn's sowas wie eine Zerrung ist, Ja, im Gnie hab ich's noch net ghat. Aber in meine Sprunggelenker ungefähr schon 10 Mal auf beiden. Und auf dem linken so schlimm, dass ich geh wie ein Vollmongo. Ja, gute Besserung, Herr Biermann. Ja, das wird schon wieder. Du, das wird einem schon wieder. Timmy Boy, merci. Ich hab schon um 19:59 Uhr gespielt. Was, das hab ich gar net gesehen. Moment, da muss ich schauen. Das glaub ich nicht. Timmy Boy, da ist was nicht gegangen. Du stehst nicht in meiner Liste. Timmy Boy, du stehst nicht in meiner Liste. Schluss jetzt mit der Donaterei. Merci dir. Wer ist jetzt da, wer ist überhaupt dran? Der Herr Gensel. Oh, leck, Alter, 61 Monat. Holla die Waldfee, Alter. Holla die Waldfee. Was, in Marokko hat's ein Erdbeben gegeben? Gut, dann war's nix Rassistisches. Aber das, man muss ja, wir haben im Internet. Da ist alles rassistisch. Hab ich gar nicht mitgekriegt. Verzeihung. Jetzt chill. Was, Glühwein, Alter? Ja, jetzt ist einmal Schluss mit dem guten Wetter. Das ist einmal wieder mal Zeit, Alter, dass ich mich da herin totschwitz bei jedem Wort, das ich sag. Wer ist überhaupt, ich kenn mich nicht mehr aus. Leute, chillt so damit. Biermann, merci, Timmy, merci, Eppenbauer, mich, merci für 18 Monate. Pauxi, merci für den Resub, Herr Gensel, und der 61 Monate, ich weiß nicht, also 61, der Fall schon hübsch. Moment, da muss ich jetzt schnell nachschauen. Ich kann das, glaub ich, das haben wir schon einmal probiert. Ich glaub. Beste Grüße aus Österreich. Was? Warte mal. Beste Grüße aus Niederbayern zurück, da muss ich jetzt schnell schauen, ob ich auf die Schnelle rausfinden kann, wer die meisten Monate hat. Warte mal. Ich bin im Spezi-Wirtschaft-YouTube-Kanal, darum geht's nicht. Klumpverreckt! Timmy Boy, merci! Schluss jetzt! Pauxi, merci! Gensel, merci! Alter, die Liste ist schon wieder 100 Kilometer lang! Austrian, merci! Kinkyfax, merci für den Fünfer! Aber Glühwein! Lass das schmecken, Alter! Hofsten! Hey, fang an, es sind viele Leute mit mehr wie fünf Beutel! Fang an, es sind so viele Leute mit mehr wie fünf Beutel, ja, die überspringen alle. Übrigens, wer nicht bis 15 kann und mehr wie fünf Beutel postet hat, den überspring ich einfach. Daniel, merci für den Zehner. Schluss jetzt. Alex, merci dir. Timmy Boy, merci. Andromeda, Simon und der Opa kommt noch neu. Kruzifixle, das ist jedes Mal dieselbe Scheiße. Wo bin ich jetzt wieder? 180 Mal denselben Krampf da. Pass mir auf. Gesamtzeit. Der längste ist mit 67 Monaten. Herr Gensel, du bist Achter. Es ist so krass einfach. Du meinst, das impliziert halt auch gleichzeitig, dass es acht Leute gibt, die seit über 60 Monaten, ich kapier's nicht, Alter. Das passt nicht in meinen Schädel rein, Alter. Merci dir. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Merci an alle. So, Schluss. Mach das wieder zu, sonst wird mir schlecht. So schaut's nämlich aus. Wer war das? Das war der Herr Peine, ist der überhaupt angezeigt worden? Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, neues Mitglied, Alter. So, um Punkt 10 nach fangen wir an, dass wir mir vergessen zu deabonnieren, wer kennt's nicht? Wahrscheinlich. Das Hanna, ich glaub, ist. Gott, Gott, das weiß ich, hab ich schon wieder vergessen, wie er heißt. Ist ja aber Timmy Boy, Schluss jetzt! Eins, zwei, drei, sechs, sieben, fünf, ja, ich glaub auch. Leute, danke schön. Ist ja gut jetzt. Ist ja gut jetzt. Ja, Mann, super Sache, kommst vom Urlaub heim und liegst erstmal in der scheiß Klimaanlage-Erkältung flach. Ja, das ist aber, ja, ich kann's eigentlich nur auf Englisch, aber ist egal. Der Dildo der Konsequenzen kommt meist ohne Flutschi. Da bist du einfach selber schuld. Mehr kann ich da jetzt nicht sagen dazu. Boris Blut, merci dir. Schluss jetzt! I kann bis fünf zählen. Das ist gut. Hob nur fünf Beidel. Nice! Und ein Video vom Rochen hot mit miasen Smiley. Also, das hab ich auch schon gesehen. Zumindest beim Vorbeiscrollen. Boris Blut, merci dir. Aber geil, du geile Nudel. Nudeln. Ich hab gestern die besten Spaghetti meines Lebens gehabt. Soll ich das mal beim Essen, Alter? Beste Spaghetti Carbonara auf Welt, braucht mir keiner was anderes verzählen. Ja, Eichinger, merci für den Resub. Alter, jetzt wird die Liste wieder immer länger. Wir fangen mal in einer Minute, fangen wir an. Es geht jetzt so bis zum Timmy Boy und dann ist Schluss. Aber zum anderen Timmy Boy, zum Herrn Bürger, so muss ich sagen. Weil Mano, ebenfalls ein neues Mitglied, so schaut's aus. Ja, wenn das nicht gut war, dann weiß ich's auch nicht. Habe die Ehre, Mister Ballmann, und merci für den Resub. Nee, das war überhaupt kein Resub. Merci für den, das war ein neuer Sub. Merci für den Sub. Welcome to the squad. Justizveranstalterin. Ja, da stink ich ab mit meinen mickrigen 20 Monaten. Ja, geschissen auf 20 Monate. Das ist ja keine Zeit nicht. Was ist denn mit euch? Huberflo, habe die Ehre, zurück, sagt er. So, Schluss. Bürger Sepp, du bist der Letzte. Ich sag das, was ist. Was kommt denn jetzt da Neues? Jetzt kommt. At, at! At, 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 at! Ihr Kasperlköpfe. An die Wand, merci dir, merci dir, merci dir. Jetzt kimmt der Rahul, das is aa widder nei. Einer hat schun widder Mitgliedschaft umsunst. Oder liegt's dran, dass ich grad gsagt hab, dass es e paar Leit gibt, die do seit über 60 Monaten dabei san? Is aber aa, muss ma aa sage, is die Ausnahme. Es is jetzt net so, als wären do 800 Leit drin, die seit 50 Monaten aufwärts do Mitglied san, weil sonst, ja, dann braucht ma gar nix mehr do. Und dät mich mal interessieren, wenn ich einfach so nimmer komm, so, komm ich nimmer online, kein Video, kein gar nix, wie lang das dauert, bis alle Member fort san, das dät mich interessieren. Dann weißt nämlich ganz genau, so wie, hoppala, hab ich vergessen, sagt jeden Monat einmal, ja, is eh wurscht, gibt's dem Fetten, das passt schun. Ah ja, stimmt, der war lustig, keine Ahnung. Des bin i. Was? I schau aus, wie'st ausschauen wuisd. I fick, wie'st ficka wuisd. I bin schlau, begabt. Was? So, Pitboy, du bist jetzt der Letzte. So, Schluss jetzt, weil sonst krieg ich en Vogel, wenn ich den Scheißton jetzt noch 80 Mal hören muss. Leit, danke schön. Danke schön! Da, der Stefan hat 67 Monate. Sind 5,58 Jahre. Wie lang bin ich eigentlich schon Mitglied? Ja. So lang wahrscheinlich. Was, was? What you really, really What you really, really want? Extra. Was? Extra Blut spenden gange für den Scheiß? Geht spenden. Das hab ich jetzt net verstanden, was das mit die Spice Girls zu tun hat, aber wahrscheinlich, weiß ich net. Der Schluss jetzt! Gast, merci dir! Schluss vom Rest jetzt! Alert Sounds san aus, is safe noch! Also, Freunde der Sonne, was tun mir heit? Heit war ja eigentlich geplant, dass mir en Blädschmatz machen über diese Alien-Geschichte, was da in den letzten Wochen so passiert is. Aber wie ich schon befürchtet hab, ich find da keine kompakten Videos dazu, die eben net ganze, weiß ich net, Pressesitzungen und Kongresssitzungen san, die 2 bis 4 Stunden dauern. Und wie mir alle wissen, aus einem 5-Minuten-Video wird bei uns einmal ganz schnell 2,5 Stunden Scheißdrecksgelaber draus. Das haut ja so net hin. Vielleicht, wenn mir irgendwann einmal was dazu finden und mir brauchen noch mal en Lückenfüller, wunderbar. Dann hat mich jemand auf was gebracht, nämlich auf das, was mir heit tun. Auf einen, Achtung, Community-Urlaubsreview. Weil wenn ich schon keine Beutel net aus dem Urlaub mitbring, dann schauen mir uns eine an. Und der Mike is der Einzige, der weiß, was der Raul. Merci dir. Justizveranstalterin, Dankeschön. Schluss jetzt. Timmy Boy, Pro-Zuschauer, merci dir. Schluss. Schluss. So. Dazu hab ich euch gesagt, kennst du mir in Discord? Link is in der Beschreibung. Ich glaub, der is im Chat ganz oben angetackert. Da hab ich en extra Kanal. Der heißt Urlaubsreview mit einer Palme links bei die Chatkanäle und da kennt ihr eine schnabulieren mit eine Beutel, mit eine, wie soll ich sagen, Highlights aus dem letzten Urlaub. Viele haben dann aus dem Urlaub von letztes Jahr oder sonst irgendwo umeinander, das is auch vollkommen wurscht. Aber, und das ist wichtig, es gibt zwei Regeln. Zwei! Zwei! Maximal fünf Beutel und maximal ein Kurzvideo, das man mit dem Handy vielleicht einmal so aufgenommen hat oder so. Und die Leut, die net bis fünf zählen kennen, werd ich einfach überscrollen. Denn sonst wären wir net fertig, okay? Du hast natürlich jetzt so die Option, dass entweder dein, wenn du es mit dem Handy gepostet hast, dann musst du deinen Post löschen und nochmal neu aufladen. Wenn du es am Handy editieren kannst, kannst du einzelne Beutel auslöschen. Es is net, damit ich euch am Sack geh, aber damit wir einigermaßen fertig werden, okay? Timmy Boy, merci für den Euro, Steffi, merci für den Euro, Schlosser Domi, welcome to the squad, du kriegst noch die Privattröte, pass auf. Muss klar sein, das war eintönig. Wer net bis 15 kann, is immerhin blau, das stimmt. Höchstwahrscheinlich. Anderl, Schluss jetzt! Oh, da muss ich den Ton nochmal. Pass auf, da muss ich den Ton nochmal. Es hilft net, ich muss ihn nochmal schnell nochmal. Is wichtig, ich stimm mich schon mal ein. Achtung, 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 Achtung. BIRGER Utz, BIRGER Utz, BIRGER Utz, BIRGER Utz, BIRGER Utz, BIRGER Utz, BIRGE. Mach das aus! Merci! Und Schluss. Also, ich hab da schon mal kurz durchgescrollt. Schalten wir mal um. Grüß Gott beieinander. Ja, da bissel was. Ja, ach, das is jetzt voll behindert. Schreibt's mal was in den Chat rein. Schreibt's mal was in den Chat. Damit wir das. Das is halt jetzt blöd, dass da die ganzen Donation-Dinger da oben. Schluss jetzt mit scheiß Donations, Gutzi, fix noch mal! Also ohne Scheiß jetzt! Kann man jetzt mal auf, ernsthaft jetzt! Halt, bist du nur ein Lurker gewesen, merci für die Unterhaltung, mach weiter so, Christus Qual. Merci, Schluss, Wolfgang, du jetzt halt dei Maul. Alle halten jetzt dei Maul. Scheiß behinderter Chat-Kack. Das bleibt halt alles da oben hängen und das krieg ich net weg. Des is, nervt halt emol a gute Hälft net. Is halt dann do so drin, des hört dann hoffentlich schun auf. Schluss, Wolfpack, merci dir, Bussi aufs Nussi. Schluss jetzt. So, das hier, lustiger Discord-Kanal, do hab ich die Regeln ganz oben, hab ich einegeschrieben, ich hab sogar otackert, et cetera, et cetera. Und dann habt ihr angefangen, do Sachen eizumscheißen mit Battle und e kurze Beschreibung dazu natürlich, was war's, was soll ich schmecken, was du hast? Zeig irgendeinen scheiß Berg irgendwo, wenn's net dazwischen, was weiß ich, Alter. Der WB 0815, alter Birger, was los, kein Game, keine Ahnung, kannst du Thumbnail, wenn's du net den Titel lesen kannst, kannst du wenigstens das Thumbnail lesen? Weiß ich net, do hab ich so grad in gelb und rot eingeschrieben. Weißt aa net. Oder kennst du das Spiel, das Urlaubsreview heißt? Keine Ahnung. Was ist mit dir? Sag mal! Was ist denn das eigentlich für eine unfassbar geile graue Strähne da? Ich kapier net, wo die auf einmal ist, ja wurscht. So, mir fangen mal an. Damit ihr das nachvollziehen kennt, mir sind beim ersten Post, wenn mir anfangen, die Leute posten da schon seit gestern Sachen ein. Und der Erste, der's auf die Reihe gebracht hat, bis fünf zu zählen, so wie's gehört, und keine Posts so, ich war net im Urlaub oder sonst irgendein Scheiß, das war der Schnapsi! 88! Ich hoff, es ist dein Geburtsdatum. Hat er geschrieben. Pass auf. Daheim auf de Berg um und um mit 4 mal 4 und zwei Wochen Istrien mitten im Nirgendwo mit fettem Privatpool. So, ich bin absoluter Orientierungstrottel. Wo zur Hölle ist Istrien? Wer oder was ist Istrien? Keine Ahnung. Wieso eigentlich kein Aluhut-Bingo, wie letzte Woche angekündigt? Herr Winzl, jetzt scrollst mal 5 Minuten zurück, kommst vielleicht einmal früher, da hab ich's kurz erklärt. Ja, das andere war schlecht. Was? Ich weiß nicht, wo er da ist, aber ich bin, haben wir mir, Moment einmal, fährst du da mit dem ferngesteuerten Auto umeinander? Alter, das hab ich noch gar nicht gesehen. Das hab ich noch, Istrien in Kroatien. Okay, okay. Dankeschön. Ja, wie gesagt, ich bin absoluter orientierungsloser Vollidiot. Ich weiß die Sachen nicht. Aber jetzt, wo ich grad gesehen hab, dass du da, ich hab zuerst gemeint, das ist ein Jeep, der in der Entfernung steht, Alter. Da war er da, er hat ein Ding in der Hand. Eine Fernbedienung. Vor dem Berg mit dem ferngesteuerten Auto umeinander. Kann man so machen. Kann man so machen. Schnapsi. Press mal F für den Schnapsi, war der Erste, der's auf die Reihe kriegt, dass er fünf Battle postet und nicht mehr. Gut gemacht. Automatisch, sehr gut. Ich bin halt nicht so der Bergsteiger. So. Ich bin immer natürlich mit der Arbeit, hat man mal den einen oder anderen Ausflug gemacht, weil Chef, Bergsteiger et cetera. Und ich glaub, das Höchste war, waren's 2,5 oder 3,5? Ich glaub, es waren 3,5. 3,5 war, glaub ich, das Höchste, wo ich jemals oben war. Das ist, da braucht man noch nicht, das ist auch noch nichts Besonderes für normale Berggeher, ich glaube. Aber für mich war's so, I gonna die. Ich sag das, wie's ist. Das Aufgehen war die Hölle, aber das Runnerparcouren war geil. So auf die Feldwege zu, umeinander springen und so, war geil. Dass ich das mit meinen, weiß ich auch nicht, auf drei gekriegt hab, weiß ich nicht. Aber generell, wenn ich dann oben bin und seh, das ist eigentlich schon ganz geil. Schalten wir mal durch, was er noch so dabei hat. Weil der Privatpool, nehme ich an, das werde ich auch nie vergessen. Da war die Flockiane dabei. Wer den Podcast noch nicht kennt, ab in den Podcast, die Flockiane. Daher kennen wir uns übrigens auch, ja, von der Arbeit, und da waren wir, werde ich nie vergessen, Alter. Und am nächsten Tag in der Früh, wir haben auch so einen typischen Bergsee halt da gehabt, aber der war, glaub ich, ein bissel größer wie der, ich kann's jetzt nicht einschätzen. Da hinten sind zwei ganz kleine Personen, ich hoffe, ihr seht das auch anständig. Und werde ich nie vergessen, irgendwann hat dann noch einer gesagt, so, ja, keine Ahnung, kriegst einen Zehner, wenn du einspringst. Und Flockiane hat's durchgezogen. 3500er, das war der Schulweg früher, ja, sicherlich. Ich rede nicht von einem 3500er, sondern von einem 3,50 Meter Sprungbredel im Freibad. Muss man wissen. Da krieg ich schon Atemnot. Gibt's denn hier keinen Lift? Doch, pass auf, beim Ding hat man vorher da, ja, du bist auch nicht aufgestiegen. Sag, wie's ist, mit dem Ding bist du aufgefahren. Sag's, wie's ist! Schnapsi! Bist du da? Ich weiß es nicht. Gehen wir weiter. Und er sagt, der Flockiane ist da mit der Unterhosen da eingesprungen. Alter, das war so kalt. Ich bin da ein wenig empfindlich, muss ich auch ganz ehrlich sagen, ich brauch da noch ewig, um ins Meer zum Beispiel einzukommen, da hat's 20 Grad drin. Aber diese scheiß Eisbachdinger da, Alter, das hat schon weh da, wenn ich meine Händ eingesteckt hab. Da, Alter, wer da freiwillig zum Baden geht, hast du einen Vogel. Aber schön, schöne Aussicht. Kannst du sagen, was du willst. Zauberhaft. Das schaut halt noch nicht nach Kroatien. Das wird halt daheim so, daheim in die Berg, keine Ahnung wo. Kenn ich mich auch nicht aus. Na wurscht, aber schönes Battle, schönes Battle. So kalt war's. Nein, das geht ins Minus, Alter. Das ist ins Minus gegangen. Da hat er kurz, da hat er 5 Minuten eine Kache gehabt. Sag ich dir, wie's ist. Da ist ihm eine Kache gewachsen, instant. Und das schaut jetzt halt der Vegetation nach, wenn ich das sage, ja, so hundertprozentig sehen tut man's nicht. Aber das schaut jetzt schon sehr nach Kroatien aus und nicht nach irgendeinem, das schaut auch nach Meer aus da hinten, ja. Schön! Da denk ich mir so, das ist genau das richtige Format für die Scheiße, dass jetzt eigentlich die Urlaubszeit vorbei ist. Damit wir alle wieder anfixen, so, ja toll, es dauert mindestens ein Jahr, bis wir wieder fortkommen. Herzlichen Glückwunsch. Schöne Bettelschnapse. Uh, schau hin. Kroatien, in Kroatien gibt's ja keine Sandstrände. Wir haben auch schon echt des Öfteren mal überlegt, ja, da können wir auch den Hund vielleicht mal mitnehmen zum Runnerfahren und bla bla bla. Und da muss auch das Schnorcheln unfassbar geil sein. Es gibt da ja keine Sandstrände. Und kein Sandstrand bedeutet Wasser unfasslich klar. Sicher bin ich mit der Gondel gefahren. Da ist der Schnapsi! Bist ein Guter. Ich war auch mit der Gondel aufgegondelt, sag ich dir, was ist. Und in der Gondel hätt ich mir einen eingondelt und gesagt, so, gondelt mir. Wenn ich mit dem großen Auto nimmer fahren darf, fahr ich wenigstens mit dem kleinen. Schöner Sonnenuntergang, wunderschön, zauberhaft. Da ist er! Crawl from Hell! Ja, der verarscht mich wieder. Ist es jetzt ein Modellhaus oder ein Modelljeep? Wissen wir nicht. Wissen wir nicht. Ist ein Benziner? Nee, geh. Das ist kein Benziner. Da bist du aber auch schon ganz schön im Dreck umeinander gefahren, was ich da so seh. Das ist kein Benziner, oder? Für das ist jetzt klar, glaub ich. Also ich kann's nicht einschätzen, weil man sieht's ja nicht gescheit, aber ich glaub nicht, dass es ein Benziner ist. Außerdem tät ich die wahrscheinlich da werfen, wenn's mit dem Benziner, der ungefähr so laut ist, weil ich nicht am Berg umeinander fährst, wo die anderen Leute ihre Ruhe haben wollen, Alter. Sam Crossepp, da, teile meine Urlaubsfotos, könnten die Allgemeinheit verunsichern. Nimmst das anstatt, lul. Ich weiß nicht, hab ich gar nicht gewusst, wo du im Urlaub warst. Wahrscheinlich in Wacken. Was? Wacken? Schon lang vorbei, du Spast! Mike, merci dir. War mega, Birger, merci. Schlosser Domi, was war mega? Was war mega, versteh ich nicht. Kupplung vom Diesel ist absolut scheiße. Kenn ich mich, was, der Autoschrauber, Pumpedüse. So, was ist schon wieder? Schnapsi, sag ich dir, was ist, da kriegst du von mir eiskalt ein goldenes Molto Bene, das ist sowieso schon drauf, da haben die Leute schon drauf reagiert, das ist ein Wahnsinn. So, der Nächste, der es zusammengebracht hat, ist der Leon mit ganz langem Ö, O, oder was auch immer. Erster Urlaub ohne Eltern. Au, jetzt zwack, Alter. Was war denn da meiner? Kann ich mich nimmer dran erinnern. Ich glaub, Ungarn. Plattensee. Aber spontan haben wir, da weiß ich noch, haben wir im Straubinger, glaub ich, war der erste. So der erste Urlaub mit Freunden, so. Urlaub. Da waren wir im Straubinger Volksfest. Never forget, da war's 12 oder so, alle bummvoll, außer eine, das war die Ursula! Und dann haben sie da gesagt, das war lecker, was voll geil war. Ja, wo ist denn? Fahren wir in Urlaub! Wohin? Ja, Ungarn, Plattensee, voll geil! Da ist Spring Break, Alter! Alter, Moment einmal, wenn's Straubinger Volksfest ist, ist gar kein Spring Break. Keine Ahnung, was da ist, scheißegal! Ja, am Plattensee! Ja, kann doch keiner mehr fahren. Ursula! Ja! Kannst du noch fahren? Ja! Fahren wir am Plattensee! Jetzt? Ja! Ja, okay. Und dann haben wir am Plattensee gefahren. War super. So, Fotos, Leon! Super geil, Essen deliziös, Wetter durchwachsen. Alles in allem 9 von 10 Urlaub. Mann, ich muss ein bisschen aufscrollen, damit man ein bisschen besser was sieht. Hauen wir rein. Ah, die guten alten Plastikliegen sind die guten. Aber so, was ist das? Ist das ein See oder ist das am Meer? Moment, ich hab noch nicht vorgelesen, wo er war. Mit einer Freundin, jetzt Moment einmal, ich hab noch gar nicht fertig gelesen. Das hätt ich ja fertig lesen müssen. Erster Urlaub ohne Eltern mit einer Freundin. In Funatana, Kroatien. Ja, was jetzt? Einer oder deiner? Friendzone oder Schnittelwichsen? Sag, was ist? Wo ist er? Ist er da? Leon! Ja, Sprenger, ich hab es geschafft, ich glaub's auch nicht. Da ist er, Leon! Das ist aber nicht der gleiche Leon. Der hat nur ein O. Ja, das tät mich schon interessieren. Falls du im Chat bist, hauen Sie rein. Ja, Sonnenuntergang muss man. Was habt ihr aber für Handys beieinander? Ist das aus Discord? Ist das so krass oberpixelt oder fotografiert ihr es mit einer Kartoffel, Alter? Na, mich tät jetzt halt interessieren, ob du gefriend, F ist gleich Friendzone. Ist das der Leon? Doch, das bin schon ich, Birger. Nice! Also bist gefriendzoned worden. Ich hoff, du hast dir nicht ein Essen gezahlt und nicht ein Getränk, oder? Oder? Beim ersten, wenn es der erste Urlaub war mit einer Freundin und sag mir nicht, dass du nicht einschniedeln wolltest, sag's nur, wie es ist. Sag's nur, wie es ist! Die soll ja auch gleich wissen, was geschlagen hat. Und du hast ihr Essen gezahlt und du hast nicht einwürsteln dürfen. Ich hoff, du lernst was draus. Ich hoff, du lernst was! Bist wahnsinnig, Geld bleibt bei mir. Alles richtig gemacht, Leon! Press F in Leon. Undrummable, merci für den Fünfer. Mal eine Frage, was machst du eigentlich mit deinen Viecher? Zur Verwandtschaft oder Bekannte? Verwandtschaft. Verwandtschaft, wenn ma mia in Urlaub fahrt. Hat Tischkarten schun widder eena gschaut, bin ich schun widder lästig. So, gehn ma mol weiter, hamma noch mehrer Bettl. Ja, klassisches Hotel. Pool, schaut sauber aus. Recht viel rundum sieht ma net. Ich hör auf alle Fälle bis do her die Zikaden zirpen. Die hör ich bis hierhin. Hast du das sicher net schun mol gsehn? Immer wie Press F für Friendzone, ja. So war's net gmeint. Er weiß schun, wie ich's mein. Das lernt er schun noch. Ja, das wird schun noch. Ich geh jetzt mol schwer davon aus, wenn's der erste Urlaub mit einer Freundin is, war, dann is er noch net so alt, der Leon. Da is e Lehrgeld. Das is e Lehrgeld, das muss ma mol zahlt haben im Leben. Anders lernt ma's net. Schluss jetzt mit der Donaterei, Oakatzel! Ja, fix, Leute, jetzt bin ich spät dran, hab drück zurück, merci dir. Ja, Hotel schaut stabil aus. Die Zikaden san voll eklig, das wollt ich eigentlich damit sagen. Hättst du ja sehen, ja, aber, oh. Ja, genau, und die Scheiße mein ich. Da seh ich halt von da schun, wie dermaßen klar, dass das Wasser is, Alter. Es is halt, ich glaub, dass das Schnorcheln in Kroatien is, glaub ich, schon sehr geil. Sehr geil. Aber ich bin aber so, wenn ich net so weit in den Süden runnerkomm, wie's geht, dann hab ich aber Angst, dass es net so schön heiß is, und dann hab ich net so das Gefühl von, ich bin genug weit weg von daheim und weiß auch net. Schönes Foto! Aber den Bach hätt ma e bissl schöner in die Mitte setzen können. Sag ich dir, wie's is. Oder in den goldenen Schnitt nach rechts oder links. Leon, das is das Nächste, was du lernst. Kannst du in deiner Kamera einstellen. Das sind diese lustigen Linien, die da sind. Oh, jetzt machen ma Fotorating auch noch. Das machen ma, das machen ma. Weiter geht's. Was hamma da? Das Einzige, das is, du wolltest net den Busch da draußen am Meer fotografieren. Sag's, wie's is. Hä? Is die eine Freundin, die dabei war, vielleicht zu jung? Is es das? Das is schon. Steinhandl, merci dir, der Birger, ich hab Urlaub auf dem Dachauer Volksfest gemacht, hab mir 10 Tag Rinner verzählt, sind keine Urlaubsbilder fürs Internet dabei. Das is in Ordnung. Oder merci für den Sechser. Ja gut, wenn er an die Freundin nicht hin darf, dann muss man, klar, da muss man mal, da muss man die 90-Jährige von der Nachbarsliege andüdeln. Das hilft eh nicht. Aber ansonsten schön, schön. Das war, ja gut, da draußen seh ich so im Meer so eine kleine Absperrung. Da wird man wahrscheinlich nicht umschwimmen dürfen, zwecks die Schifferl und Segeljachten, weil das da is schon kein Segelboot mehr, das is eine Segeljacht. Da umtauchen, ich glaub, ich hätt's trotzdem da. Das schaut jetzt nicht so unbandig weit aus. Und die Absperrungen, die haben auch maximal da 50 Meter draußen, wenn überhaupt. Wie weit war das, Leon? Wie weit war das? 100 Meter? Die kann sogar hinunter schwimmen. Da blas ich mei Blunzen auf, dann treibt's mich schon um irgendwo. Und da einmal rundrum schnorcheln, das wär geil gewesen. Gschnorchelt auch? Wahrscheinlich nicht. Hammer noch eins? Nein! Was ist das? Das ist jetzt nochmal dasselbe Beitel, oder? Wieso? Wieso schickst du jetzt eigentlich zweimal das gleiche Beitel rein? Is nicht so tragisch, passiert die Besten. Sag ich dir, wie's is. Macht's mir noch Kroatien lang schmackhaft. Ich sag's euch, wie's is. Leon! Schöner Beitrag. Vielen herzlichen Dank. Übrigens einmal an alle, die da ihre Sachen einschicken, bevor ich jetzt vielleicht weitermach. Gehört vielleicht auch mal schnell gesagt. Falls ihr da selber, ja, also euch muss bewusst sein, es sind grad 930 Leute ungefähr da. Euch muss natürlich bewusst sein, erstens, dass man im Discord euren Namen sieht, damit ich euch ansprechen kann. Ich kann's schon ausblenden, aber das ist halt auch irgendwie Schwachsinn. Dass man die Beitel, dass das andere Leute sehen und dass da draus später halt ein Video wird aus diesem Stream und den Leute sehen werden. Okay? Schnorchel hat er auch nicht ausperkeln dürfen. Ja, gut. Was schreibt der Leon? Erst mal im Stream erwähnt und instant zum Deppen gemacht. Das passt. Ja, was hast du aber erwartet? Sag! Sag! Es ist ein, ich hoff, du weißt, das ist ein Gaudi. Darfst schon schwimmen, die Abgrenzung ist noch da für die Rettungsschwimmer, wo's zuständig sind, und jo, circa 100 Meter. Das heißt, sobald, wenn ich 1 Meter hinter der Absperrung absauf, dann hockt der David Hasselhoff draußen. Na ja, machen wir's eine halbe auf, oder? Frisst sich ein Big King XXL ins Maul. Weiter geht's zum Alex. Auch interessant. Beste Urlaub auf der eigenen Almhütte. Das hab ich auch gestern schon gesehen. Da ist jetzt meine erste Frage. Eigene. Eigens angemietet oder halt angebucht? Oder ist das dei? Ist das deine Hütte, Alter? Alex, wo? Ich bin die Nummer 5 heiß im Discord, aber anders als auf YouTube. Timo, das schreibst mir dann. Sorry, nicht meine Abteilung. Eam gheert der Berg, glaub ich. Ohne Ticket keine Arbeit, heißt's. Ja, das is aber aa richtig so. Hütten is schon, Hütten is aa irgendwie so was. Natürlich is das immer geil. Natürlich, und es ist eine zauberhafte, wunderschöne Hütte. Das Beutel, wie ich gesehen hab, das erste Mal, man, die ersten drei, vier Posts hab ich schon mal kurz durchgeschaut. Ich hab ein paar Vorschau-Beutel fürs Thumbnail hergenommen und so. Und da hab ich das da aa gesehen und gelesen. Und hab mir schon gedacht, du verarschst mich doch, das ist doch ein Stockfoto. Was ist mit dir? Yes! Birger Blau, es läuft auf und ab. Wann kommt der nächste Ganslaut-Song? Du, en Ganslaut-Song schreibt man nur einmal in seinem Leben. Vor allem ich. Weiß ich net. Kann ich net sagen. Aber der Alex is ja wieder net da. Weißt, beid leider schicker mich drüber schimpfen lassen. Da hat er offensichtlich am Betontisch sei Aldi schon ausgezogen. Und die geht da Hanterl, Hanterl halten mit ihrem da hinten eh ums Eck kommen, glaub ich. Oder hat die unterm blauen Hodder noch en roten Hodder noch gehabt? Oder is das eier Hütten? Da is er! Nein, das hab ich selber gemacht, das Foto. Doch! Glaub ich dir schon. Ist das deine Hütte? Ist das dein Besitz? Dann muss ich, glaub ich, mal eine Freundschaftsanfrage schicken. Da bin ich doch! Was, wo bist du? Da bin ich doch! Wo bist du? Ich seh dich net! Bist du der blaue Hodder? Ist doch du, du blinder Uhu. Ganze Sätze, Leit! Nein, leider net. Die Mille hab ich dazu leider net. Langt da e Mille? Langt für die Hütten an dem Platz e Million? Ich glaub's net. Jetzt muss ich kurz einmal schnell irgendetwas, bist du da im Bettel und ich bin blind? Oder? Ach so, im Chat. Oh, da im Chat jetzt. Ja, is ja gut. Is ja gut. Is ja gut. So, gehen wir weiter. Was gibt's da noch so? Ja. Das ist jetzt übrigens auch mal so ein Pro-Tipp von mir. Nachtbettel mit dem Handy, immer schwierig. Und da können se euch in der Werbung noch so oft sagen, uh, Nachtbettel, richtig krass, alles Lüge. It doesn't work. Dennoch, geile Aussicht natürlich. Is wahrscheinlich vom, is das vom Balkon von der Hütte aber? Von da? Is das euer Zimmer? Und das is eure Aussicht so am Balkon? Oder is das die Hütte und euer Balkon? Kann ich jetzt net einschätzen. Warte mal. Na, kann's eigentlich net sein. Aber wenn da dunkel is, dann is stockfinster. Ja, das is meistens so. Und wenn's finster is, is meistens keiner mehr draußen. Das is oft so. Wahrscheinlich, da werd's ja keine Straßenlaternen und nix geben. Hängt da heraus irgendwo, ich seh ja da keine Lampen, ne, doch da, das könnt e Lampen sein. Seht ihr meinen Mauszeiger? Ja. Das da könnte eine Lampe sein. Ich seh's net gescheit, is ein bissel zu verpixelt. Aber ansonsten hängt, ja gut, und die angedeuteten schauen jetzt da ein bissel aus wie Eiszapfen. Entweder han das Sonnenstrahlen durch die Rillen oder es sind so Plastikeiszapfen, die vielleicht leichten können in der Nacht, keine Ahnung. Über der Haustür is e Lampen. Wo is denn der Teil? Ja, stimmt, da is e Lampen. Die hab ich net gesehen. Die is ein bissel finster da hinten. Aber das schaut auch so ein bissel aus wie so e Wandleichten. Okay, weiter geht's! Und irgendjemand hat sei Wäsch draußen liegen lassen und sei Halbi da stehen lassen oder sei Kaffeehäferl, was weiß ich. Tobi! Ich bin der Tobi und ich bin auch dabei. Just merci. Ich sag merci. Schluss. Timmy Boy, Alter, hört's halt jetzt einmal auf. Herr Bürger, Chef, ich bin übrigens enttäuscht. Mit der ersten Fight Club Anspielung hab ich deinen Tag gemacht. Der zweite, die hast schon nimmer gecheckt. Das ist schon der absolute Nullpunkt. Ich geh jetzt erstmal Seife machen. Dere. Was? Ich hab doch extra gesagt, wer die Anspielung von heute nicht versteht. Hab ich die zweite nicht verstanden? Scheiße, dann Schande über mein Haupt. So weit hab ich nimmer gedacht. Merci dir, Schluss! Aber bring mir ein Stückel Seife mit, aber nur die gute. Von die fetten. So, weiter! Na, na. An was erinnert mich das Bettel? Weil ich bin so computerkaputt, dass ich erst mal an Arma 3 denk. Ist das gut oder schlecht? Oh, und vielleicht soll ich mal ein bissel schneller machen, merk ich grad. Ja, aber Bergurlaub, das ist so, ich kann mich nicht hineinversetzen, dass ich das wirklich will. Aufigeh. Und dann, ich kann nicht, boah, was tu ich denn da? Ich bin nicht so der Wanderer einfach so. Was, wandern kann ich da daheim auch, geh still, hock im Wald drin, passt schon. Oh, kurz, das erste kurze Video. Ja, schee klassisch mit Windsound drin. Na ja, hättst da vorher hiegeh kenna und dann das Handy dran. Aber sagt's es koam. Aber schöne Aussicht. Kriegst da hier goldenes Barbene, aubezwackt. Jetzt hammer en Dampfler. Oh, er hat sein Post korrigiert. Der hat nämlich aa mehr wie fünf Beutel drin gehabt. Solo Städtereise durch Bayern, Schwaben, Franken, weil alle anderen Urlaubspläne nix worn san. Beutel 1, Ulm. Beutel 2, Rothenburg ob der Tauber. Beutel 3, Würzburger Residenz. Beutel 4, Würzburg von oben. Beutel 5, Fuggerstadt Augsburg. Sauhoaß war's. Jeden Tag zwei T-Shirts durchgewangelt. Aber geil war's trotzdem. Zwei bloß! Okay, fangen wir an. Wie nennt man das gleich wieder? Fachwerk, irgendwas. Das hab ich auch schon gesehen, das Beutel, da hab ich mir gedacht, was, wie? Versteh nicht. Wohnt denn dieses Haus in einem Flüsschen? Und wenn ja, wieso ist da ein Riesenvogel? Hab ich nicht ganz verstanden. Aber das ist auf alle Fälle, das ist Ulm. Fachwerkhäuser. Ja, da haben wir schon mal drüber geredet. Da bin ich ahnungslos, aber ich muss ja auch ein bissel was ins Internet blubbern. Und so hoaß kann's da nicht gewesen sein, ich seh dunkle Wolken, Dampfler. Ich seh eine dunkle Wolke! So nicht! Weiter geht's. Nächstes Beutel ist Rothenburg. Kommt da nicht der Kannibalen-Sepp her? Aber das ist auch so, das ist auch so was, das ist für mich so, wenn jemand bei uns im Urlaub was anschauen möcht, dann ist es Birgerin, nicht ich. Und ich denk mir dann immer so, dann bin ich da. Angenommen, ich steh jetzt da. Das erinnert mich, weißt du, an was mich das ein bissel erinnert? An den Durchgang von Monkey Island. Weiß jemand, was ich mein? Da, wo der Stadtturm ist, da, wo man am Laden vorbeigeht und dann hinten zur Gouverneur, links da, da geht man zur Gouverneurin und dann geht man, gell? Sag's, sag's, was ist. Wer weiß? Du wirst doch nicht wohl die Monkey Island Vorlage fotografiert haben, oder? Das, was der Sprengi übrigens schreibt, so, und jetzt haben wir's gesehen, können wir wieder heimfahren. Ich steh genau da 2 Minuten. Ja, Fachwerkhaus. Ja, natürlich, also ich wertschätze das schon. Das ist einfach nices Handwerk, da können wir sagen, was wir wollen. Und es sind auch schöne Häuser, um Gottes Willen. Und dann seh ich da so Fachwerkhaus, oh ja, bin 5 Minuten begeistert und dann, hey, und dann haben wir noch Fachwerkhaus und hey, wenn ich da so hinten durch die Straße durchschau, hey, noch mehr Fachwerkhäuser. Und dann mag ich wieder heim. Das halt bei mir so eine Viertelstunde lang so, oh ja, was Neues, geil, okay, ist aber irgendwie alles dasselbe. Es ist natürlich geil, also ich mag's jetzt nicht schlecht reden, um Gottes Willen. Wer damit was anfangen kann, geil, um Gottes Willen. Chris, merci für den Fünfer! Schluss jetzt mit der Schmarre! Und dann muss ich wieder weiter oder was anderes oder keine Ahnung was tun. Weiß es auch nicht. Aber schön. Was haben wir noch? Oh, das ist wieder was anderes. Wo war das? Beutel 3, Würzburger Residenz. Was tut man da? Residieren. Der Garten ist krass, glaub ich. Wenn er einmal fertig ist. Der schaut mir nämlich an, als wär er grad so, ich mach das jetzt mal. Herr Leon, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Das ist eine Residenz. Was macht sie? Residieren. Okay. Ja, aber schönes Beutel, so mit die Bäm zusammen und so. Ja, da hat er sich schon was überlegt. Jetzt besorgst du dir noch irgendwo Lightroom oder irgendein Bildbearbeitungsgerät und dann kannst du da richtig schöne Fotos draus machen. Machst einen Instagram-Kanal und los geht's. Na, bist Reiseinfluencer. Los, los, los. Joycey, was ist da los? Neues Mitglied. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Joycey, wer nicht mitmacht, residiert. Sprengi, Schluss. Na, du bist nicht Gaming geschädigt. Das ist was, was? Moment. Sprengi, da muss ich jetzt schnell ins Discord reinschauen. In den allgemeinen Blädschmarz. Ah, da ist übrigens an MRC sei Kich. So, Mister MRC, herzlichen Glückwunsch, jetzt weiß jeder, wie dei Kich ausschaut. Was? Das ist nicht dein Ernst, oder was? Das ist nicht dein Ernst, Alter. Sprengi hat uns was Wichtiges geschrieben. Birger, nein, du bist nicht Gaming geschädigt, das ist Rothenburg ob der Tauber. Halt doch die Schnauze, Alter. Das ist doch nicht derselbe Turm. Das kommt jetzt gleich bei. Alter, ich rast aus. Tu mir hier. Nein, nicht, warum scrollt denn das immer runter? Alter, ich rast komplett aus, wenn mein Computer kaputt Hirn das auf 2 Sekunden. Jetzt, ich kann jetzt beide Beitel net nebenanner tun. Is das der gleich, da is in der Mitte, is ganz markant diese Uhr. Da oben die zwei Fenster und die Tür dazwischen. Und gut, das kann man vielleicht einmal umbauen, so, aber das Fachwerk baut man normal. Und vorn vier so Beutel. Da hängt so ein Ding raus. Schau mal, schau mal, schau mal. Und jetzt ganz schnell um mich. Nein, das is es net. Das is es net. Ja, wobei, das da oben kann man natürlich auch umbauen. Da an die vier Fenster. Halt doch dei Maul, das is doch net. Von der anderen Seite. Aber die Uhr, die Uhr da, die mit dem blauen Rand, goldene Mitte, warte mal. Uhr. Mei Kruzifix, jetzt mal, wenn da irgendjemand, wenn ich da umschalt, scrollt's runner, Discord, leck mich am Arsch, Mann. Das möcht ich sehen. Ja, das ist doch nicht das Gleiche. Na, es ist genau, dann haben sie das so krass umbaut zwischen dem Beutel, was der Sprengi geschickt hat, und der, leck mich doch, Alter. Das brauchst du mir doch nicht erzählen, dass ich die. Ja, jetzt ist es wirklich fragwürdig, ob. Das ist nicht der Turm, andere Stelle. Ja, trotzdem schaut aber das genauso aus wie bei Monkey Island. Schaut, weiß ich nicht, schaut in Rothenburg ob der Tauber, schaut da jetzt echt so aus. Nix umgebaut, der war nur näher dran. Ja, krass. Die Turmspitze ist die gleich. Krass. Krass. Aber krass, Alter. Weißt, so eine Scheiße, so eine unnütze Scheiße kann man sich dann merken. Wie genau die eine Szene da in Monkey Island ausschaut. Komm, hau mir ab, Alter. Was ist mit meinem Hirn, Alter? Weiß ich nicht. Kriegt automatisch da schon mal einen goldenen Batzen hin. Müssen wir noch mal, oh, nein, da waren wir noch nicht, da waren wir noch. Was haben wir da? Weinfelder. Was war's vierte Beutel? Kann ich nicht mehr lesen. Ist mir ehrlich gesagt, schau, ich tät jetzt spontan sagen, oh, da ist ein großer Fluss, das muss die Donau sein, daheim in Passau, keine Ahnung. Weinfelder. Was haben wir noch? Noch ein Brunnen. So, aus welchem Spiel ist das? Der Brunnen ist verwaschen. Gibt Abzüge in der B-Note, Herr Dampfler. Aber ja, ich kann mich halt nicht hineinversetzen, so in so Städte-Dinger so. Das gibt mir nix. Hilft nicht. Achtung, Herr Raiden. Mein San Francisco Trip Dezember 2021. Das erste Mal fliegen, das erste Mal USA, dann zur Pandemie. Aber perfekten Zeitpunkt ausgesucht, was die Preise betrifft. Jetzt kostet nur der Flug so viel wie meine Flüge, Hotel und Versicherung. Ja, das denk ich mir schon. Wir überlegen mir auch über USA, die Birgerin möcht da unbedingt hin, ich möcht da nicht hin, in das abgefuckte Land of the Retards. Land of the Retards! Aber gut. Wetter war so 50-50. Gab schöne Tage und sehr angenehm, wenn die Sonne schien. Aber wehe, es wurde Abend oder mal wieder die anderen Tage Regen, aber es war ja auch Dezember. Und das ist das Full House Haus aus der Serie. Was? Wo? Das werden wir dann schon gleich sehen. Was haben wir da? Oh, das ist Alcatraz. Ist das Alcatraz? Ist das Alcatraz? Ist übrigens vom Yo Rau Raiden. Ist dieser Alcatraz? Sehr schön. Ein bissel nachbearbeiten kann man's noch. Was ist das für ein Kackfleck da? Was ist da? Oh, nein, oh, ein nice UAP. Das sogenannte Strohhalm-UAP. Birger, wenn er muss nach Texas, ja, da schießen sie mich schon ab, da hab ich noch gar keinen Fuß in am Boden. Da oben sitzt der Nicolas Cage und winkt mit der grünen Fackel. Ja, ich glaub auch, der hat grad so komische kleine Glaskugeln fallen lassen. Sehr schön. Ja, das tät mich tatsächlich auch. Das ist so eine Ausnahme. Und das tät ich, sag ich dir, wie es ist, tät ich automatisch mit The Rock verbinden. Und deswegen möcht ich das sehen. Exzellenter Film übrigens. Nicolas Cage, Sean Connery. John Cusack? Ja, der war, glaub ich, dann in Con Air. Weiß ich nicht mehr auswendig. Egal! Weiter geht's. Sehr schön. San Francisco. Oh ja, das war, wann war Dezember 21? Das war so der Peak der Pandemie. Ja, da war New York so oder San Francisco oder irgend so was. An Weihnachten war schon einmal geil, natürlich. Is mir jetzt grad erst in den Sinn gekommen, weil ich da so ein bissel Weihnachtsding seh. Sehr schön. Aber für Amerika sind mir die alle ein bissel zu untergewichtig, muss ich ganz ehrlich sagen. Das hab ich anders in Erinnerung. Oder hätt ich anders in meiner Vorstellung, sagen wir's so. Snoopy, merci für den Resub, Alter. Seid gegrüßt, mein Herr und Gebieter. Gruß aus Oberbayern. Dann Gruß zurück aus Niederbayern. Niederbayern grüßt Oberbayern. Na, Alcatraz is doch ein Rapper. Gibt's nicht mindestens fünf Rapper, die Alcatraz, gibt's nicht mindestens fünf Alcatraz, die Rapper heißen? Was? Ja, weiter. Wir Meta machen. Oh, ja, zauberhaft, sind das Parkplätze da, oder was? Ist das eine Straße? Was, ja, was ist das? Warum? Das ist eine Straße, oder? Wo der, man, der fährt da geradeaus, das ist ein Ford Ranger. Haben wir einen Wongel? Warum tun das? Versteh ich nicht. Aber gut. Weiter geht's. Oh, auf die hab ich noch gewartet. Das war mir klar, dass die natürlich auch dabei ist. Natürlich gibt's da einiges zu sehen, so, da weißt ganz genau das Gleiche. Du machst wahrscheinlich so einen scheiß Ausflug, buchst da ein Auto oder machst sogar einen Trip da hin, zu so einem Touristenausflug-Ding in San Francisco zu der Brück. Und dann bin ich halt da. Ja, krass, ist schon krass eindrucksvoll, so was, da komm ich wieder mit meinem Hirnscheiß so. Ja, krass, zu was der Mensch imstand.